nachgeschaut, wie die Äste gehen. Also ob die genauso gehen wie auf dem Foto oder halt einer mal anders. Dass du weißt, ob es fake ist, weißt du? Sah aber alles gut aus. Und dann habe ich natürlich gesagt, so 5 Meter behindert, 5 Meter gefahren, das hätte sie doch mal vorher auch machen können.